Es ist schwer, die Neue auf der Schule zu sein. Willkommen bei den Freaks, Loser. Vor allem für ein unschuldiges Mädchen wie mich. Willst du mit uns Bitches abhängen? Ähm, okay. Beliebt zu sein, ist ziemlich fett. Katie, stehst du auf meinen Ex? Ich kann gerne ein gutes Wort bei ihm einlegen. Echt? No, ich bin doch wieder mit ihm zusammen. Die Bitch mach ich fertig. Es ist nur aus dir geworden. Du bist ein Abziehbild von Regina. Aaron! Du bist so selbstverliebt, dass niemand dich mehr leiden kann. Sie hat mich fett werden lassen. Ah, diese Bitch! Ich verdiene diese Krone nicht. Ich hab euch belogen und das Licht geführt. Aber ich werde mich ändern. Was hat sie gemacht? Mein Gott!